Blütenzauber Der jungen Rose gehört die Schönheit, Die erblühte Tulpe besitzt die Pracht, Dem welken Mohn sind nur die Wehmut Und die Erinnerungen zugedacht. Aus sich öffnend Dolden trinkt man Süße, Auf die erblühten bettet man sein Haupt, Erkrauten Blumen lauscht man traurig, Weil man den Sommer lang geglaubt. Vermischt erleuchten alle Farben, Wenn Mutter Flora Auen webt, Es gibt kein Vorbild, gibt kein Muster Und kein Ziel ist angestrebt. Früher Krokus und späte Aster Sind einander kein Magnet Und blühen dennoch miteinander, Wenn Schicksalswind sie zweisam sät. Manch ein Sommer schwelgt vom Frühling, Selbst wenn ihn schon der Herbst bedrängt. Die Herzen zählen keine Tage, Sie sind dem ganzen Jahr geschenkt. Stunden fliehen Flux von hinnen, Anmut weicht der Herrlichkeit, Zubald streift Nordwind um die Blüten Und näht für sie das letzte Kleid. So sind in Leidenschaft und Liebe, Wenn eisig Schlaf die Fluren zwingt, Ein letzter Blick in helles Licht, Das uns noch Trost und Wärme bringt.